Habidere und schön, dass ihr da seid zu Astroneer. Und gleich mal am Anfang eine schöne Ankündigung. Ich werde jetzt in Zukunft wahrscheinlich immer mehrere Folgen aufnehmen, je nachdem, wie es halt hingeht. Und aber ich werde halt immer verabschieden euch, dass ihr einen gescheiten Abschluss habt. Aber das ist eigentlich nicht so das Drama dann. Geht einfach bloß darum, dass wir dann wieder ein bisschen streamen können, dass ich Dienstag und Donnerstags mehr Zeit hab. Und dann geht das schon. So, wir brauchen Aluminium. Für dies braucht man Aluminium. Hätten wir da jetzt hinten noch zwei, vier gehabt. Okay, jetzt haben wir noch mehr. Ah, okay. Haben wir da irgendwo. Ah, das ist angesteckt. Wie wollen wir jetzt da losfahren? Ah, okay. Ah, der hat keinen Strom. Welch Wunder. Das hab ich schon vorher übersehen. Verdammt. Hey. Was ist da so schwierig dran? Das einfach so zu machen, dass das nicht im Erdboden versinkt. Da geht Strom raus. Wie weit sind denn die eigentlich? Das weiß ich schon gar nicht mehr. Dass man das immer am Wochenende nicht aufnimmt und nicht spielt. 2 Minuten. Hallo? Das war die falsche Tasten. Das ist in der Nase schon wieder. Jetzt reißt's mich gleich. Ich hoffe jetzt mal nicht, dass es mich reißt, aber ich hab mir den schnell da um. Ja, ein bisschen organisch sammeln. So, hauen wir das da auf hier. Irgendwo, wo ein bisschen Wind geht. Was hat man hier? Viel besser, oder? Jawohl. Dann ein bisschen aufmachen, dann fahren wir ein bisschen in die Höhle obi vielleicht. Schauen wir, dass wir da ein bisschen Aluminium holen. Ich weiß schon gar nicht, wo ist denn unsere Höhle? Auf der anderen Seite, glaube ich, oder? Kann das sein? Irgendwo da, gell? Dann können wir nämlich viel mehr mitnehmen und können wir auch weiter. Aber wenn wir jetzt da unten keine so Stromgewinnung haben. Ja. Es gibt ein paar Sachen, die wo ich nicht mag. Erstens, wenn die Kabine Dankeschön. Drehen wir da ein bisschen um. Dann drehen wir mal wenden da. So, gehen wir da wieder rein. Hui. Und hinunter da. Das mit dem Großen, da waren wir auch noch nie hier unten, gell? Fahren wir mal da obi. Weil da können wir dann auch wieder rauf. Haben wir da ganz obi, oder? Das sind eigentlich so Dinge, die das schaffen, aber anscheinend ja nicht. Waren wir schon jemals so weit unten? Im Planeten? Weiß gar nicht. Was findet man da natürlich? Ein Entdecker. Ja. Wie muss das sein? Kannst du nicht einmal aufhören zum Spinnen, du Scheißding? So, dann fahren wir wieder auf hier. Da ist Kohle noch hier unten. Die braucht man jetzt auch nicht, ne? Ja, ich weiß, dass du super viel Gas gibst. Ich weiß. So, wo is jetzt da noch hingegangen? Haben wir da hinten schon? Ich hab letztens was gesehen, das möcht ich jetzt einmal ausprobieren. Ob das halt wirklich gegangen. Ah, ist das so schwierig. Ist das so schwierig. Danke, Spiel. Dät mich interessieren, ob man die da auch ein Ding eintun kann. Halt das. Braucht man wieder unseren Ding da. Na, vorwärts ist für mich so. Ich versteh nicht, was das Spiel nicht versteht. Ich mach vorwärts. Da krieg ich echt nur Herpes von dem Scheiß. Dass das nicht das tut, was ich möcht. Ist das so schwierig? Aluminium. Und da ist ein fetter Entdecker. Muss das sein? Und dann dreht's noch fünfmal und das dann einfach. Dankeschön, liebes Spiel. Dass du endlich mal das tust, was ich da sag. Eini mit dir. Sonst tust du eh nix mehr. Zweiter war schon ganz selten. Aber da kann halt nur einer sein. Und das war echt übertrieben geil. Aber was seh ich da? Ich seh einen Ball, einen Ball. Und da ist Kupfer. Hey, wir haben mal wieder da. Krass. Den hab ich jetzt mal gar nicht gesehen, ist mir grad mal aufgefallen. Was? Die kann man da hinten auch nicht da. Ach, wie geil. Ich weiß zwar nicht, was der bringt. Das weiß ich bis jetzt halt noch nicht. Da schau ich noch halt. Ich schau noch halt, was der Ball bringt. Was er halt wirklich bringt. Weil mich das jetzt echt mal interessieren tät. Hallo, vorwärts heißt vorwärts, nicht irgendwo hinfahren. Schau mal, wo's da hingeht. Ah ja. Oh, da ist ein Astronaut, unser erster. Erster seit dem Neujahrs-Update. Danke. Was hat das dabei? Aluminium. Lithium, Gott sei Dank. Eine zusätzliche Batterie. Was hat da noch? Gemisch? Ja, das braucht man jetzt nicht. Das ist eh alles nebensächlich. Mein Gott, hey. Ah ja. Deswegen, ja, das eigentlich bloß Sachen, die wo wir nicht brauchen. Bis auf die Batterie, die haben wir jetzt schon braucht. Und das Lithium, das haben wir auch brauchen können. Aber eigentlich haben wir ja wegen Aluminium runtergefahren. Ja gut, dann fahren wir jetzt mal wieder auf. Schauen wir mal, wo's da hingeht. Da waren wir nämlich auch noch nicht. Oh, der Rover. Klar. Mein Gott, hey. Dankeschön. Gut, dann fahren ma da wieder obi, weil da geht's anscheinend net weiter. Wo ma hin mögen, weil mir müssen nämlich wieder uffie und ausladen. Kann ich eigentlich? Wart einmal. Hallo. Lass ich mal net im Boden einparken. Tatsach. Das geht halt einfach wirklich. Ey, halt das. Wie geil, oder? Das is mal voll geil. Das hab ich gar net gewusst, dass das geht. Da hinten is da, wo ma hin müssen. Hallo? Ah ja, mir haben keinen Strom. Welch Wunder. Warum? Mein Gott, hey. Jetzt muss ich bis da oben rennen, um das Scheißding noch zu holen. Hä? Bin ich jetzt blöd? Da hinten han die, glaub ich. Glaub schon. Ja, doch schon. Ja, weil da der Ball irgendwo war. Da war der Ball, ja. Ja. Danke, das is endlich mal vorwärts fahren. Wenigstens eine Sache, die wo er endlich mal macht. So, jetzt uffie. Und dann müssen wir wieder ausladen, dann müssen wir wieder oben. Aber dann müssen wir, glaub ich, in der Ebene mal schauen. Ich glaub nämlich, da anders is bei uns nix. Oder wir schauen einfach mal in eine andere Höhle rein. Oh, boah, das is aber ganz schön laut jetzt, gell? Was man so sagt. Hey. Und dann liegt er wieder so. Und wieder. Und wieder. Es geht jetzt die ganze Zeit so dahin. Jetzt das bitte mal aufhören. Jetzt das bitte mal aufhören. Jetzt das bitte mal aufhören. Das jetzt bitte mal aufhören. Bitte. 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 Jetzt kumm scho. Kruzifix nochmal. Ich mag glei nochmal. Bitte. Bitte. Es is echt schlimm irgendwie. Darfst jetzt bitte endlich mal di hiestellen? Danke. Ah, hey. Ich sag's da. Zoom ma e bissel aus, oder? Wo is dann mei Zeiger? Ah, hey. Hallo? Ah, okay. Also, wenn ma sei Ding umdreht, uff E draufbleiben, net owwergehn noch em Ding. Klar, un jetzt macht's uff einmal übel Jump noch innen eini. Weil do wollt der, dass du hiegehst. Meine Güte, hey. Das Spiel macht sich scho echt selber ganz schön schwer. Schau dir das an. Oder aa doch net. Also es funktioniert doch net, das mit dem Draufbleiben. Hallo. Jetzt spinnt's wieder. Oh. Ich krieg glei, mir wird glei so schlecht. Darfst jetzt endlich mal hiestellen? Geht doch. Mein Gott, den möcht ich doch bloß anstecke. Endlich. Den eini, dass ma den wegkommen. Gott sei Dank. Das war jetzt schon e sehr schwere Geburt. Ich weiß net, ob das so weitergehen kann, hey. Wenn jetzt immer das so dahingeht, die ma jetzt noch eipflanzen irgendwo. Irgendwo, wo ma jetzt net so schnell hinkommen. Do is ma einfach so, mir pflanzen mit dem uff unserm Boden do ei. Do. Do. Gut. Die wachsen schon. Irgendwann. Okay, gut. Also, schauen ma mal, was haben ma do noch drin? Oh, Aluminium. Gar net mal irgendwo Aluminium gehabt. Warum macht ma net so e Ding, wenn ma Aluminium haben? Ach, der is schon wieder fertig. Interessant. Es is so viel Strom do. Was is denn los? Warum spinnt's denn? Angeblich is so viel Strom do. Okay. Hey, warum 6857 Bytes in der Minute? 6, ne, oder 6 Komma. Ich glaab 6 Komma, oder? Weil's so langsam is. Wo is das langsam? Damit ich wieder da hin. Ich kann mer aa extra stellen, das hab ich noch net mal ausprobiert, gell. Brutal. Na. Kann ma das jetzt extra hinstellen? Net, gell? Das is wieder klar. Das hab ich mir schon wieder gedacht. Die muss ma natürlich wieder irgendwo draufstellen. Hey. Kannst du bitte das nehmen, was ich möcht? Danke. So, jetzt halt. So, mögen wir das. Jetzt haben wir das, jetzt haben wir das. Nehmen wir da wieder das Aluminium her. Gemisch stellen wir dabei da mal her. Lithium können wir da mal da. Den wir da auf. Das tun wir runter, das da oben. Was haben wir da noch? Da haben wir auch Boden, Boden. Dann lassen wir das mal im Mineralextraktor aus. Wenn wir es jetzt vorerst mal eh nicht brauchen. Bup. Bup. Ui. Den wir da wieder an. Das müsste so passen. Gut. So, nachdem unser Rover jetzt halt total verbuggt war, wünsch ich euch noch en schönen Tag. Ich hoff, dass ihr gut durchgekommen seid durch Montag. Wir sehen uns morgen wieder bei Astroneer. Also, habideere, lasst ein Abo da, wenn's euch gefallen hat. Und ciao.